Chunnsch mit uf e klini Reis, uf en Bsuech is Schlummerland. De Flick und Fanian gönd hüt zämme as Liechterfescht. Das Fescht wird gfieret, wenn ganz viel Glühwürmli s Schlummerland bsuechet und eso d'Landschaft in es Liechtermeer verwandlet. Also, dann mach's dir jetzt so bequem, wie's nume geht, und dann machst dini Auge zue. De Ort, wo du bisch, isch immer no da, au wenn du d'Auge zue hesch. Und jetzt stellst dir vor, dass irgendwo da in der Nähe um dich herum eine Türe siehst. Eine Tür mit einer Türfalle. Wenn du jetzt die Türfalle abdrückst und durch die Türe durchgehst, bist du da, im schönsten Land, was es gibt. Im Schlummerland. Im Schlummerland wird fast jeden Tag ein Fest gefeiert. Es gibt Fester, wo von ganz vielen verschiedenen Wesen im Schlummerland gefeiert werden und solche, wo nur ganz wenige feiern. An den einen Fester wird ganz viel getanzt und umgehüpft und an anderen sitzen die, die das Fest feiern, einfach nur da, haben die Augen zu und sind still. Es kann auch sein, dass am gleichen Fest die einen tanzen und die anderen still sind. Im Schlummerland können nämlich alle machen, auf was sie grad Lust haben, und drum feiern alle so, wie es ihnen zumut ist. Ein bekanntes Fest im Schlummerland ist zum Beispiel das von den Suavis. Suavis sind ein Volk, das in den Wolken wohnt. Ein Volk, das ganz und gar aus Wolken besteht. Das Besondere an dem Fest ist, dass es zwar nur von den Suavis gefeiert wird, aber auch alle anderen Lebewesen im Schlummerland mitbekommen, wenn es so weit ist. Die Suavis feiern nämlich ein Fest, wo sie ganze Teile der Wolken rot und rosarot anmalen. Rot haben sie gewählt, weil das bei den Suavis ganz ähnlich wie bei uns Menschen die Farbe der Liebe ist. Dann bringt der allerälteste Suavi einen Kübel mit Wolkenfarbe und alle anderen malen damit. Die Farbe der Suavis ist nicht flüssig, sondern trocken, wie Staub. Die Suavis nehmen dann Hampfle und Hampfle von dem farbigen Staub und blasen dann auf eine Wolke, es so lang, bis die Wolke ganz rötlich eingefärbt ist. Und eben, auch von unten sieht man, wenn die Suavis das Fest feiern, weil die Wolke dann ganz rötlich schimmert. Auch ein feiner Wind bläst dann, der Hauch von den Suavis. Auch bei den Munds gibt's ganz einen Haufen Fester. Es gibt bei ihnen Fester, wo so lang gehen, dass es während dem Feiern dunkel und hell und wieder dunkel wird. Und solche, wo nur ein paar kurze Momente dauern. Munds, das sind kleine, haarige Wesen, die überall im Schlummerland wohnen. Ein Fest, wo viele Munds feiern und wo sie sich immer sehr darauf freuen, ist das Liechterfest. Bei dem Fest kommen ganz viele Munds aus unterschiedlichen Teilen vom Schlummerland zusammen und verbringen Zeit miteinander. Es wird in der Nacht gefeiert und immer an unterschiedlichen Orten. An welchem Ort und wann das Liechterfest ist, das wissen die Munds nicht im Voraus. Es ist eben so, dass das Fest anfängt, wenn etwas ganz Bestimmtes passiert. Das Liechterfest feiern die Munds dann, wenn die Glühwürmli im Schlummerland auftauchen. Dann ist ein ganzer Teil vom Schlummerland voll mit kleinen leuchtenden Pünktli und Munds kommen von überall her zum Teil von dem Naturwunder sein. Heute ist es wieder mal so weit. Der Flick sitzt vor seinem kugelrunden Pflanzenzimmer am Boden und schaut auf den See. Die Wasseroberfläche ist spiegelglatt und nur ganz sanft schlagen ein paar feine Wellen am Ufer an und benetzen die Steine, die da liegen. Der Himmel ist voll mit halb durchsichtigen, freundlichen Wolken. Die einen sind leicht rosarot. Die Sonne ist schon vergangen und der Abend ist näher. Vielleicht feiern die Suavis gerade ihr Farbenfest, denkt der Flick. Der Flick ist müde und seine Augendeckel sind schwer. Sein Körper ist ganz entspannt, seine Beine, sein Bauch, sein Rücken und auch sein Gesicht. Gerade wo er überlegt, zum langsam ins Bett zu gehen, sieht er die Fanny an, die vom Wald her auf sein Zuhause zuläuft. Der Flick freut sich. Das erste Mal, weil er sich immer aus tiefem Herzen freut, wenn er die Fanny sieht. Einfach, weil er sie so fest gern hat. Zudem sieht er ihr schon von weitem an, dass sie mit schönen Nachrichten zu ihm kommt. Sie strahlt über das ganze Gesicht und ihre Schritte sind ganz bestimmt. Ihre Haare trägt sie heute kurz und sie sind ganz dicht und gelocket. Die Frisur hat sich die Fanian heute so zaubert. Ihres Fell und ihre Haare auf dem Kopf sind sehr hell, fast weiss, ein bisschen wie von einem Schneehas oder einem Eisbär. «Flick», ruft Fanian schon von weitem, «ich habe ein Glühwürmli gesehen. Vorher, ganz in der Nähe von da. Ich wollte dich besuchen und als ich schon fast da war, ist es vor mir durchgeflogen.» Der Flick, der immer noch am Boden sitzt, steht langsam auf und zupft seine grossen, weichen, gemusterten Latzhosen zurecht. «Oh, Fanian, weisst du, was das bedeutet? Es ist so weit. Das Lichterfest fängt an.» Die Fanian macht einen kleinen Schritt auf den Flick zu, so dass sie ganz nah vor ihm steht. Und dann nimmt sie seine Hände in ihre. Ihre Handflächen sind weich und flauschig und wie der Rest von ihrem Fell weiss, mit ein paar farbigen Sprenkeli drin. Die Luft um die beiden herum ist warm und über ihnen wölbt sich der tiefblaue Himmel, durchzogen von ein paar feinen Schleierwolken, wo silbrig im letzten Licht vom Tag schimmern. «Ja», sagt Fanian mit glänzigen Augen, «heute Nacht feiern wir das Lichterfest.» Miteinander und Hand in Hand laufen die beiden Munds los in Richtung Wald, in die Richtung von dem Ort, wo die Fanian das Glühwürmli gesehen hat. Die Fanian führt den Flick an der Hand. Er ist immer noch müde, aber auch wohlig aufgeregt, weil er weiss, dass ihn jetzt dann etwas sehr Schönes erwartet. Obwohl es schon frühe Nacht ist, finden die beiden ihren Weg ganz leicht und der Flick weiss, dass über dem Wald der Mond aufgegangen ist und seinen sanften Schein übers Schlummerland verteilt. Die beiden laufen dem kleinen Flüssli entlang, wo zum Flick seinem Pflanzenzimmer am See führt, weiter durch die alten, knorrigen Bäume, wo schon so viel erlebt haben. Schon so viel Munds und schon so viel Lichterfester. Und dann sieht auch der Flick sein erstes Lichtli. Ein helles, schimmerndes Pünktli auf einem Blatt ist es. Ein kleines, herziges Glühwürmli. Dass es ein Würmli isch, sieht mer aber nume, wenn mer ganz näh aneschuet. Vo weiter weg sieht's meh us wie es kleises helles Lämpli. S Würmli selber isch lüchtig hellgrün und mit winzige kleine Hörli druff, wie bi mene Räupli. Wo de Flick noch so auf den Punkt auf dem Blatt schaut, merkt er, wie um ihn herum im Wald immer mehr und mehr so Leuchttüpfli auftauchen. Eins nach dem anderen. Zuerst sind sie vor allem auf der Höhe von seinem Kopf und dann steigen sie immer weiter rauf, bis in die Baumkrone. Sogar im kleinen Flüssli, wo durch den Wald führt, sieht der Flick ein paar Leuchtpünktli. Ganz sanft schimmert's unter der sprudelnden Wasseroberfläche. Das Wasser im Fluss, Bäume, alle Pflanzen und der warme, moosige Erdboden unter ihnen. Alles ist wie in Kerzenlicht taucht. Überall tauchen jetzt Munds auf. Munds, wo auch neumets ein Glühwürmli gesehen haben und ihm nachgelaufen sind. So kommen ganz viele Munds in dem Teil vom Schlummerland zusammen. Alle mit freudigen Gesichtern und alle da, um miteinander das Lichterfest zu feiern. Viele Munds heben sich an den Händen, die flauschigen Handflächen aneinander geschoben, warm und verbunden. Der Flick schaut um sich und lächelt. Er schnauft tief ein und aus. Neben dem Flick taucht ein kleiner Muns auf, wo ein fein geschnittenes Gesicht hat mit ganz zarten, kurzen Hörli drauf. Die Haare von dem Muns sind flumig, grau und flauschig. Es ist ein ganz junger Muns mit gelben Hosen und an seinem verzauberten Gesicht sieht der Flick, dass es sein erstes Lichterfest ist. Der junge Muns schaut über sich in die Bäume und nimmt ganz gedankenverloren dem Flick seine Hand. Auch der Fanian ihre andere Hand wird gehebt, und zwar von einem Muns mit kurzen braunen Haaren, wo einen glitzerigen Anzug und eine farbige Kette anhat. Seine Fingerspitzen sind farbig angemalt, pink und rot und hellblau. Auch dem Muns seine Hand hebt wieder ein Muns und dann wieder eine und wieder eine. So entsteht nah dies nah eine lange Kette aus Muns, wo sich an den Händen hebt und zuschaut, wie um sie herum die Lichtli fliegen. Auch der Flick und Fanian heben sich immer noch an den Händen und schauen rauf in die Wipfel, die voll sind mit Lichtli. Und die Pflanzen und die Blumen um sie herum verströmen den frischen Duft, etwas, wo sich in die Luft mischt und alles miteinander verbindet. Es ist eine Magie in der Luft. Eine Magie, die nicht durch Zauberei entsteht, sondern durch gegenseitiges Vertrauen und Verständnis. Der Flick spürt eine Verbundenheit mit all den Munds, die da um ihn herum sind. Das Gefühl in ihm inne wird grösser und grösser und sein Bauchnabel fängt ganz fein an schimmern und strahlen. Auch bei vielen anderen Munds leuchtet der Bauchnabel in ganz verschiedenen Farben und der Wald wird in ein besonderes regenbogenfarbiges Licht getaucht. Ein paar Munds reden leislich miteinander, andere summen oder singen. Der Flick Und Fanian stehn still. Mit den Augen zu merkt der Flick, wie ganz säuferli ein Glühwürmli auf seiner Brust landet. Dann hat es eins, wo auf seinem Kopf absitzt, und ein weiteres auf seiner Schulter. Ganz leicht leuchtet es dort weiter und werft den runden Schein auf dem Flick sein Fell. Auch bei den Fanian und den anderen Muns lassen sich langsam kleine, leuchtige Pünktchen nieder, so dass die Muns im Wald bald von zunderst bis zoberst gesprenkelt sind mit kleinen, blinkenden Lichtli. Viele von den Muns stehen einfach da. Die einen haben die Augen zu und spüren die Glühwürmli mehr, als dass sie sie sehen. Es gibt aber auch solche, die die Glühwürmli auf ihre Handfläche nehmen, sie anschauen, anlächeln und sie dann mit einer kleinen Bewegung in die Luft steigen lassen. Dann fliegt das Glühwürmli auf und schwebt weiter zu einem anderen Munz. So wandern sie von Munz zu Munz, von der einen Pflanze zu einer anderen, von Baum zu Baum. Alle Glühwürmli miteinander legen eine Art ein glitzeriges Netz um alles, wo lebt im Schlummerland. Genau darum haben die Munz Lichterfeste so gern. Es bringt die Munz zusammen an einen Ort. Munz, wo sich vielleicht noch nie gesehen haben, und solche, wo miteinander befreundet sind. Junge und alte, grosse und kleine und ruhige Munz und auch solche, die sehr lebhaft sind. Der Flick steht regungslos da. Die Fanian neben ihm ist an den Boden geknündelt und hat ihre Hände auf den Boden gelegt. Ihre Augen sind zu und sie schnaufen tief ein und aus. Der Flick spürt die Wärme vom Boden unter seinen Füßen und sitzt langsam neben Fanian ins Moos. Auf ihrem Kopf und ihren Armen schimmern ein Haufen Lichtli und ihr Gesicht sieht durch ihren Schein ganz ruhig und feierlich aus. Der Flick liegt ab auf dem Boden neben Fanian, in einer Mulde aus weichem Moos. Überall um ihn herum hat es Lichter. Der Flick ist müde und glücklich. Seine Freundin und alle anderen Munds um ihn herum beschützt und beleuchtet von den Glühwürmli. Sein Bauchnabel schimmert jetzt in einem weichen Violett und er legt seine Fingerspitzen auf die Mulde von seinem Bauchnabel und klöpfelt dreimal vorsichtig drauf. Mit dem Klopfen auf den Bauchnabel zaubern die Munds zaubern. Neben dem Flick im Moos taucht eine grosse, weiche Decke aus wolligem Stoff auf und der Flick deckt sich damit zu. Auch um den Fanian ihren sitzenden Körper büschelt er die Decke und als Antwort darauf legt sie ihre Hand an seinen Rücken. So wird es noch etwas wärmer um den Flick herum und auch in sich drin spürt er eine Wärme, gemischt mit einem Gefühl von Glück und Verbundenheit. Und dann spürt der Flick tief in sich inne ein Licht. Es ist ganz ähnlich wie das von den Glühwürmli. Er stellt sich das Licht mit zuene Augen vor. Ein helles Licht, wo in seinem Bauch leuchtet, gerade hinter dem Bauchnabel. Es blinkt zuerst klein und schüch und wird dann grösser. Das Licht und seine Wärme breitet sich aus in seinem Körper, vom Bauch auf zu seiner Brust, in seinen Hals und in seinen Kopf und darüber raus. Das weiss leuchtige Licht fließt auch in die Unterseite von seinem Körper, in seine Beine, seine Knie, seine Wädli und seine Füße. Und er spürt, wie ein Strahl von Helligkeit durch jede einzelne Zehe zündet. Raus in den Wald, wo gefüllt ist mit Liebe und Licht. Und alles ist, wie es ist im Schlummerland. Der Flick schlaft tief und fest. Unter ihm und über ihm ist alles weich und still. Nur ganzes feines und langsames Schnaufen kann man noch hören. Ein und aus. Ein und aus. Ein und aus.